Nicht nur, dass man die ganze Zeit mega die komischen Blicke über sich ergehen lassen muss, sondern auch, dass man wirklich alle 3 Minuten gefragt wird, ob man denn schon was gefangen hat. Macht die Angelei mitten in Berlin am Alexanderplatz im kleinen Stadtgraben wirklich sehr, sehr nervig, muss ich sagen. Da muss man dann echt viele Fragen und Situationen schon richtig mit Humor nehmen, aber das kann ja auch wirklich richtig Spaß machen. Da wird doch was drin sein, oder? Aber was denken Sie? Ist hier was drin? Ja, der Schwarm muss kommen. Dann hast du eine Viertelstunde Zeit, dann kriegst du 5, 6 raus. Naja, dann Weidmanns halt. Petri-Hai, genau. Weidmanns ist bei der Jagd. Ciao. Ein paar Sekunden später. What are you catching? Yeah, in best case some perch or yeah. Thanks. Ich finde es dann echt idyllischer, einfach am unberührten Waldsee angeln zu gehen. Denn